Also wir sind hier am Akkusticken. Das ist das Velo. Das ist der See. Das ist der Besitzer des Velos. Und das ist, wie er in den See fährt. Sehr gutes Deutsch. Er konzentriert sich. Tief einatmen. Das ist ein bisschen weiter hinten. Also Eierkrassen. Konzentration. Und jetzt? Ah! Biene! Das ist das Velo. Das ist der Zuschauer. Das ist der Besitzer. Das ist das Wasser. Und das, das ist der Fahrer, der jetzt reinfährt. Los! Nein, Hans, egal. Warte mal. Das ist der Besitzer, sein Fahrrad, das Ob. Ich glaube. Unrealistisch. Und das der Wasser. Der Wasser. Jetzt fahr. Und jetzt fährt er rein. Abbiegen! Der macht nur rein immer. Das ist vorbei. Nein. Das Das Opfer. Das Opfer. Das Velo vom Opfer. Und Der Opferer. Der Kameramann. Das Opfer. Das Wasser vom Opfer. Das Opfer fährt. Geht doch an. Das Opfer hat Angst. Das Opfer fällt schon um, bevor es losfährt. Das macht normal. Und das Opfer. Das Opfer ist im Wasser. Es ist nicht lustig. Das ist gar nicht lustig. Es ist nicht lustig. Ja, nicht lachen. Stopp. Also ruhig, es ist totale Konzentration. Das wird extrem sein. Der Fahrer, der auf hinten, der Rad, der andere Rad, der Rahmen, der Wasser. Die zwei. Und jetzt, sie fahren, sie fahren, sie fahren, sie fahren, sie fahren, sie bremsen, sie bremsen. Fahr einfach! Sie fahren immer noch nicht, sie müssen zurückfahren. Es schlägt Eier an, aber egal. Das sind nur Eier. Du kannst den Sattel rausnehmen. Also, und jetzt, verdammt, Flüge. Und jetzt der Fahrer, der Marco, er hat Angst. Der wechselt. Der Kameramann muss jetzt fahren. Der Fahrer. Der Fahrer. Ja. Der Fahrer hat selber sehr Angst. Das. Da kommt aber. Ja, noch ein bisschen. Ja. Jetzt spult es. Der kann nicht lachen. Beten. Nein! Nein! Ja, Stopp, gell? Ja, stopp! lass los, fang an.